Remagen, 7. März 1945. Vergessen sind die Tage deutscher Offensiven. Überall befindet sich die Wehrmacht in teilweise chaotischem Rückzug, der schon mehr an heillose Flucht erinnert. Ihr Erkundungstrupp von der 9. US-Panzerdivision soll zwischen Bonn und Koblenz den Rhein entlangfahren, um zu klären, wo noch deutsche Truppen westwärts des großen Flusses stehen und welche Brücken eventuell noch passierbar sind. Zu ihrer großen Überraschung werden sie entdecken, dass die Eisenbahnbrücke bei Remagen als einzige Brücke über den Rhein noch intakt ist. Ergreifen Sie also die Initiative und nehmen Sie die Brücke. Vernichten Sie dazu alle Sicherungsposten in Remagen und an der Brücke. Vor allem aber die Flakbatterie auf der Erpeler Ley, dem Berg auf der anderen Flussseite. Ihr Husarenstück wird natürlich nicht unbemerkt bleiben. Sie sollten sich also auf heftige Gegenwehr einstellen, Brücke und Brückenköpfe sichern und auch eine Luftverteidigung einrichten. Deutsche Blitzbomber vom Typ Arado Ar 234 haben nämlich auch schon andere Brücken in letzter Minute zerbombt. Jawohl, Jupiter ist zurück. Und wir befinden uns jetzt in der letzten Mission. Und zwar bei der Brücke von Remagen. Okay, was sagt die Aufgaben? Überqueren Sie den Rhein. Und natürlich sollen wir die Brücke erobern. Die ist allerdings in der Hand der Alliierten. Also nicht in der Alliierten. In der Hand der Wehrmacht. Wir spielen nämlich die Alliierten. Und wir haben, was haben wir denn? Vier Greyhounds. Das ist schon nicht viel. Aber ich glaub, wir kriegen gleich Verstärkung. Wir müssen nur mal da viere schauen. Da sitzen nämlich irgendwo die Deutschen irgendwo drin. Change in position. Oh, schau, da sind se. Da sind se schon. Wer schießt da? Wer schießt? Oh, schau dir das an. Nebelwerfer. Da hinten haben wir was. 150 Millimeter Artillerie. Oh, scheiße. Das schaut nicht gut aus. Ich schick se mal weg jetzt. Solang se in Bewegung sind, werden die getroffen. Und einen haben wir schon verloren. Der ist weg. Ich schick se mal da runter. Dann können die anderen sie ausballern, weil die treffen nicht, wenn se fahren. Oh. Was ist denn los da? Da schau wieder. Marder. Jawohl. Fahr's lieber wieder zurück. Zurück ins Glied. Und was haben wir gekriegt? Wir haben Verstärkung, gell, hab ich gesehen. Da haben wir's. Das wird eine komplizierte Mission. Gut, das ist die letzte. Wir haben da Nebelwerfer. Da herüben haben wir. Wo war das? Da war das. Da haben se Artillerie drin. 150 Millimeter. Und die trifft da schon, ja. Und die treffen bis um. Scheiße. Das ist ja enorme Reichweiten, gell? Und die beschießen uns schon wieder. Der ist gleich fertig. Move into position, Commander. Fahr in Deckung. Gut. Einer hat's zerlegt. Das war der zweite. Jetzt haben wir grad noch einen. Destination clear. Okay, haben sie die ausgeballert? Ja, das wird knifflig. Das wird sehr knifflig, gell? Da mitzukommen. Ich hätt schauen müssen, wie weit die schießen können. Aber gut, die treffen bis da um. Die treffen mindestens bis daher. Wenn nicht sogar weiter. Scheiße. Aber wir haben einen Galiop. Na, zwei haben wir sogar. Geil. Your orders, Commander. Also so ein Raketenwerfer. Den setzen wir auf die 3. Was haben wir an Sherman? Sieben Stück. Die tun wir mal auf die 4. Was haben wir noch? Wolverine. Vier Stück. Die kommen auf die 5. Dann hammer, Moment. Your orders, Commander. Ein Reparaturfahrzeug. Das setzen mer uns auf die 2. Hammer vielleicht eventuell en Kundschafter? Hammer net. Sanitäter. Und wir haben zwo Priest. Die könnte mer eigentlich Mitte auf die 3 setzen, oder? Zu meine Fernkampfwaffen. Soldier ready. Wie weit is denn die Reichweiten? Das is net weit, gell? Die Priests können net weit schießen. Scheiße. What now, sir? Und die Raketenwerfer? Die haben größere Reichweiten, gell? Bis daher. Das heißt, wir müssten, weiß ich net. Ich seh nix mehr. Müssen mer das ein bissel anders einrichten. Pass auf. Das is die Brücke. Die Brücke von Remagen. Da müssen wir um. Und die Herrschaften stehen. Wo sind die gestanden? Da hinten. Scheiße, wir müssen irgendwie, wenn ich mir das auf der Karten unten so anschau, vielleicht irgendwo da her. Ans Ufer, da mer umschießen können. Und auf der anderen Seite wahrscheinlich genauso. Sonst, glaub ich, treffen mer die net. Die Brücke wird wahrscheinlich bewacht sein. Da werden sie wahrscheinlich stehen. Da werden mer wahrscheinlich net einfach so umfahren können. Und auf der anderen Seite werden sie wahrscheinlich auch stehen. Höchstwahrscheinlich. Und wenn mer da durchbrechen könnten, könnt mer da einerfahren. Da haben sie die 150 Millimeter drin. Und glaub ich, 8,8 da, hab ich gesehen im Video. Also in der Sequenz. Der Jeep, was hat der? Pioniere. Und ein Kundschafter, geil. Her damit. What now, sir? Der Greyhound, der kann gleich mal zum Reparieren fahren. Und die Artillerie da. Die setzen mer alle auf die 3. Here I am, sir. Da is noch ein Kundschafter. Und ein Scharfschütze. Kann auch mal hergehen. On the move. Und wir müssen wieder sehr sorgsam umgehen mit unseren Einheiten. Weil sonst, glaub ich, machen mer's nicht lang. Was haben wir eigentlich da hinten? Da mal Stadt, gell? Sitzen sie da drin? Könnte möglich sein, gell, dass sie da drin sitzen. Aber unser erstes Ziel ist erst einmal, den Ding auszuschalten. Die Artillerie. Pass auf, die Herrschaften, tu ich mal da füre. Let's go. Nicht feuern. Und die setzen wir mal alle zwei auf die 7. Bin ja gespannt, wann wir dann Verstärkung kriegen. Die haben wir eigentlich bald nötig. Okay, Kundschafter, der geht jetzt einmal allots füre, weil der unsichtbar ist, wie gesagt. Was macht er für Umwege? Ach so, er mag vorn, da mag er nicht durch, er mag vorn nochmal. Die Mission wird sich ziehen, gell? Das wird sich etwas dahinziehen, bis wir das haben. Genau wie in der letzten Mission, das hat auch ein bissel gedauert. Bis wir die Nebelwerfer gehabt haben. Und ich werd wieder oft speichern müssen. Und genauso viel Ilona. So, was ist los? Nix? Keiner da? Zumindest da nicht. Aber auf der anderen Seite von der Brücke, da werden sie sitzen. Okay, wir könnten eigentlich da füre fahren, oder? Ready, sir. Und zwar mit, nicht mit der Artillerie, mit den Sherman. Und die haben Feuer erwidern. Nur schießen, wenn's beschossen werden. Weil wenn wir wissen, wenn wir schießen, wissen die anderen, wo wir sind. Und die beschießen uns dann mit der Ding, mit der Artillerie. Jetzt hammer in de letzte Mission hammer so viel Verstärkung kriegt un ham's net gebraucht un jetzt hätt mer's nötig. Jetzt hammer nix. Scheiße. Okay, da is a Gleis. Wir müssen da oben irgendwo. Un dann da uff. Wahrscheinlich werd da einer stehen, oder? Das kann ich mir net vorstellen, dass da frei is. War da ja Einladung. Kann da jeder um. Is die Frage, wollen wir en Beschuss machen? Jetzt, wenn ich en Beschuss mach, mit die Raketen, weil wir sind mit denen im Vorteil. Wie weit können die schießen? Bis daher, das heißt, ich muss a bissel weiter viere. Aber wenn wir schießen, werden wir von den anderen beschossen. Scheiße, ey. Rifleman at your service, sir. Es wird kompliziert. As you ordered, sir. Ich fahr se mal in Position. Meine Wolverine, die könnten einmal eventuell vielleicht da viere fahren. Net, dass da einer von da links hinten wieder kommt un uns dann uffschießt. Mal speichern. Okay, Raketenwerfer in Position. Wie schaut's aus mit der Reichweiten? Langt noch net, gell? Wir müssen bis daher. Scheiße, wir müssen dann fast da viere, gell? So was machen die Wolverine vorn, die? Wohl net. Steht noch im Weg, oder? Fahrt's mal weg. Unser Reparaturfahrzeug, ich glaub, das hammer bald nötig. Fahr da viere. Und meine Panzer hätt ich doch gern da. Wie schaut's aus, Buam? Habt ihr's Lust? Schon, gell? Und mein Greyhound. Ja, der is net besonders stark, gell? Der is stark gegen Infanterie. Gegen gegnerische Panzer hat er keine Chance. Außer gegen LKWs oder so. Den fahr ich auch mal viere. As you ordered, sir. Der kann eigentlich als Begleitschuss dabei sein, oder? Hier beim Bedford. Your orders, Commander. Und die haben Schussfreigabe, gell? Die schießen auf alles, was sich rührt. Scheiße, schau dir das an. Da sind sie schon. Your units are under attack. Your orders, Commander. Da sind sie schon. Die Säcke, die. Scheiße, schau dir das an. Das war ein Panzer. Die haben einen Tiger schon. Ja, ich glaub, ich muss neilohnen. Scheiße. Schau dir das an. Auf der Seite is ein Tigerpanzer, oder wie? Scheiße nochmal. Das is ganz schlecht. Und das Blöde is natürlich, wenn wir da schießen, schießen natürlich die anderen auch gleich um.